Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play for YouTubers Live. Wir haben das letzte Mal ja Ultra Trade Takedown hochgeladen und unsere PC ist kaputt gegangen. So, jetzt muss ich mich zuerst wieder einkriegen. Karten haben wir bekommen, sarkastische Kommentare. Oh, Umgang. Und der zweite wissen wir nicht. So, wo haben wir denn? Wie sind wir? Schultechnisch, wie sieht das eigentlich aus? Ja, da gehen wir lernen. Wir gehen in die Schule lernen. Und dann noch, ja, Konsole fehlt uns ein bisschen. Das lange erwartete. Ach, schade, dass man da nicht direkt auf den Shop kann einkaufen. Ich sollte warten bis. Oh nein. Ich finde das so doof, dass, wenn es am Hochladen ist, du einfach nichts kannst machen. Oh Mann, ja, weißt du was, gehst du eine Runde go arbeiten und verdienst 20 Dollar. Auto waschen. So, wenn du zurückkommst, kannst du einkaufen. So, und da ist Let's Play draussen von Ultra Trade Takedown. Wir wollen mal schauen nach dem, oh, Counter-Strike da. 26. Januar, auswählen. Also Streak heißt das, Counter-Streak. Hat auch ziemlich Ähnlichkeit. Yeah! Yeah, abgeschlossen. Kaufe Spiel. Yeah. So. Jetzt neues Gameplay, denn das ist gleich mal durch. Und zwar. Nanu. Wo habe ich denn das Ultra Drake Takedown Spiel? Wo habe ich denn? Hallo? Oh. Wo habe ich denn das Spiel? Wo habe ich das Spiel? Das, hä? Machen wir Let's Play for League of Giants. Preview haben wir gemacht. Jo, und jetzt gehen wir mit dem Gameplay dran an. So. Mono-Ausgang ist besser für die Soundqualität und Arbeitsplatz. Ja, gut. 12 Punkte. Oha. Ja, das wird ein schlechtes Let's Play mit 9 Power. No, das geht gar nicht. Winke die Begrüßung. Salü. Naja, wenn ich Facecam hat, würde das sehen. Denn du hast eine einfache Aufgabe bewältigt. Fröhliche Aussage, natürlich. Du hast ein verstecktes Item gefunden. Da singen wir einen Kommentar. Natürlich, selbstverständlich. Singen, fröhlich sein, ist doch immer happy. Und der Schluss, tja, da können wir nicht abmachen, aber ist nicht so schlimm. Und das sind soeben katastrophale Zusammenschnitt. Je, Kollege, da hast du nicht gut gemacht. So. Titel und Weichkanten. 10 Stunden braucht's, du verlierst Abonnenten. 85%, na immerhin. So, am Anfang können wir noch relativ relaxed. Willst du chatten? Nein, will ich nicht. Wir gehen jetzt schlafen. Was? Wenn du jetzt nicht lernst, werde ich dir Hausarrest geben. Und du brauchst dann auch nicht wie Brille. Hallo, ich gehe schon Schule lernen und so weiter und so fort. Also, hallo, ich bin so fast Musterschüler. Dann gehen wir noch zuerst essen, ne, bevor wir da. So, und dann machen wir ein Let's Play, oder besser gesagt das Gameplay von Counter-Strike. Oder ein erste Preview. Preview, genau. Wir fangen immer mit einem Preview an, denn wir wollen wissen, wie es aussieht. Und ich habe jetzt eine kleine Schwierigkeit. Ich habe meinen Counter nicht an. Tja. So. Bewerben! Nein, das lassen wir lieber. Aber wir drücken mal da drauf. Ja, ich kann nicht glauben, dass ich ein selbsternannter YouTuber so bescheiden bin. Ja, ich gebe es zu, ist eine recht schlechte Bearbeitung gesehen. So, Wir steigen mit voller Power wieder ein. Gehen nach dem Let's Play logischerweise dann gerade wieder lernen, weil, ne, wir müssen ja gute Noten schmeißen da. Und Geld anschaffen, also anschaffen nicht, aber Geld verdienen, damit wir uns wirklich eine neue Wohnung und auch ein besseres Leben leisten können. Und wenn wir alleine wohnen, kostet das immer ein bisschen etwas. Du startest die Aufnahme. Coole Begrüßung. Wie geht dir? Ausschnitt. Lustige Kommentar dazu. Harmoniert sehr gut. Oh je, Zeit, bevor das Spiel startet. Fröhliche Äußerung. Du hast einen Kopfschuss während des Springens erhalten. Singender Kommentar natürlich. Das macht doch immer Spaß, wenn man da in der Luft aber den Kopfschuss abbekommt. So, dann wollen wir mal schauen, wie wir das am besten schneiden könnte. So und so. Na, fast perfekt. So, Titel gehört immer dazu und wow, 89%. Unglaublich, meine Herren, unglaublich. Sound ist schlecht. Schlechtes Level, ne? Das kommt aber schon an. Willst du dich unterhalten? Mein Gott, meldet euch doch nicht immer dann, wenn irgendetwas am Hochladen ist, liebe Leute. Nein, leider nicht. Jetzt habe ich gerade keine Zeit. So, da will noch jemand. Du hast eine neue Karte. Übergang ins Schwarze. Jo. Hallo Dranu, ich möchte heute Abend gerne ins Kino einladen. Ich habe keine große Erwartung, aber ich habe gehört, der Film soll großartig sein. Kommst du mit? Ja, komm, ins Kino gehen, das schadet nie etwas. Was? Jetzt schon? Oha. Ja gut, was ziehen wir da an? Was ziehen wir an? Irgendwie wäre es noch cool, wenn man mal angezeigt werden, also angezeigt bekommt, wie du dich stylen müsstest. So, wir ziehen uns einfach mal schwarz-rot an. Nein, ich weiß doch nicht. So eine Brille brauchen wir im Kino nicht. Da haben wir auch nicht. Okay, dann ab ins Kino und nachher kriegen wir dann ein bisschen Briefig, wo wir schreiben müssen. Oh, ob das gut kommt, nach dem Kino noch eine Briefig schreiben. Das weiß ich gerade nicht. Also wir machen heute das Let's Play übrigens gefühlsvoll. Mal schauen, was so geht. Reden noch ein bisschen mit Leuten und suchen uns Oh ja. Jocelyn. Die Giseline. Oh, mit Nelly, mit der Nila, da sind wir schon ein bisschen enger befreundet. Na, denn Lani ist zwar ein schöner Name. Ja, komm, hopp, hü. Nur mal ein bisschen schneller. Genau. Gott, die sieht ja aus. Hä? Wo ist sie? Hallo? Ah. Nila! Mit der flirten wir mal eine Runde. Die scheint mir recht sympathisch zu sein. Okay. Ja, gut. Ja, okay, gut. Level 1 ist gar kein Let's Player, YouTuber, aber was noch nicht ist, kann man ja noch machen. Ne? Weil ich weiß gar nicht, wo mein Kollege ist, mit dem ich jetzt hier ins Kino bin. So der da, glaub ich. Tada! Oh, mein Gott, die hat aber ab, die stoßt ja einmal ab. Mal schauen. Okay. Entschuldigung, Nila. Entschuldigung, hat nicht jetzt nachgekommen. Wir reden jetzt einfach mal. Wir reden einfach mal. So, hat er echt nicht wollen nachkommen, Nila. Wir sollten uns wirklich zuerst besser kennenlernen, da hast du absolut recht. So, wir reden noch mit Matteo und mit Tracy und dann gehen wir ins Kino. Bla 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 bla. Bla bla. Bla bla bla. Bla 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 bla. Bla bla. Ja, Bru lässt fragen immer noch, wie das mit den Ankündigungen läuft. Nein, was machen wir denn jetzt? Von diesen Spielen, die das Handy zeigt. Ich würde ja das dann nachher schreiben und euch würde ich das jetzt erklären. Es ist ja so, auf dem Handy werden alles Mögliche an Spiele-Releases und Konsole-Releases angezeigt. Sei das jetzt auf einer Konsole oder auf dem PC, ist alles durcheinander und wenn du natürlich die Konsole hast, dann findest du das Spiel auch im Online-Store, wo du deine Spiele kaufst. Wenn du aber die Konsole nicht hast, wird das automatisch auch nicht dort angezeigt. Weil du genau die Konsole gar nicht hast. So, und ich setze mich einmal in die Reihe dort vorne, dort bin ich noch nie gesessen. Und unterhalte mich mit meinem besten Kollegen da. Jo, so weit vorne noch nie gesessen. Tracy. Okay, beste Kollege, sieht ein bisschen anders aus. He? Aber ich glaube mich mit. Nein, ich gar nicht. Nein, ich wohne ja noch daheim. Hey. Ja, romantischer Film. Das ist, glaube ich, neu, dass du dich. Ich bin mir sicher, deine Videos müssen spitze sein, wenn du so viele Abonnenten hast. Danke, Tracy, glaube ich auch. Also bis vor kurzem hast du nicht können links und rechts können reden, nur mit dem Kamerad. Wir können uns jetzt gegenseitig bekannt nennen. Jo, freut mich, Jordan. Ach, romantischer Film, unglaublich. Leider kann man nicht auf zoomen oder so. Und jetzt ist der Film fertig. Okay, dann gehe ich halt heim wieder. Go Let's Plays aufnehmen, weil wir wollen ja auf YouTube groß rauskommen. Von dem Moment an können ich, was konnte ich mit? Von dem Moment an habe ich mit meinen Freunden jederzeit können ins Kino gehen. Machen konnte ich dies durch mein Machen habe ich das können durch mein Handy. So, richtig schwer, wenn man den Text zwar kennt, aber ja. So, wir gehen an Prüfung. Und wie wird das? Ausgezeichnet! Note 1! Sehr gut, in der Schweiz war das eine Note 6. Ach, schön. Hätte sich das Lernen doch gelohnt. So, wir machen es Gameplay von. Habe ich da schon eine? Oh ja, da habe ich schon zwei Gameplays. Ah, und noch ein drittes. Oh ja, krieg ja noch ein Geschenk von meiner Mami, weil ich ihnen eins geschrieben habe. 50 Dollar. Die Zeit habe ich in meinem Leben nie gehabt. So, ladet Spiel. Begrüßen mit Nachahmung. Keine Ahnung, was ich da nachahmen tue. Normales Spiel. Mörderischer Blick. So. Ladebildschirm mit Hindernis, mit Hinweisen. Pff, ein unlustiger Kommentar. Hat lieber einen lustigen Kommentar gemacht, um das Ganze aufzupeppen. Und da haben wir, du hast alles zerstört. Mörderischer Blick. Passt. Also, ne, machst alles hin und dann, ne, musst du ja irgendwie einen mörderischen Blick haben. So. Das sieht allerdings ziemlich, ziemlich, ziemlich schlecht aus. Wenn du mich fragst. Also schlecht, ja, schlecht in dem Sinn. Schlecht, ja. Also der rote werden wir als, Mann, der rote werden wir als sonst haben. Ja, rot werden wir immer drin haben. Du musst übrigens auch nicht alle drauf machen, übrigens. Aber Musik muss ich dann schon drauf haben. Ich meine, wenn ich da rausnehme, na, machen wir da drauf. Es ist halt einfach, der wird nicht so lang gerendert. So, aber jetzt haben wir das volle Programm und rendern. Hallo, mein Computer ist kaputt gegangen und ich kann eins meiner Videos nicht bearbeiten. Ich habe aber gehört, dass du darin ziemlich gut sollst sein. Könntest du es für mich hochladen? Ich werde dir das später zuschicken. Jo, um was geht's denn? Gameplay Video for Broken Worlds. 144 $ verdiene ich dran, aber klar, schickt mir das Spiel und ich lade zurzeit gerade mal das Regal Inside Underground Gameplay auf. Super, ich würde es dir schicken, sobald ich daheim bin. Jo, mach das. Und zwar bin ich stolz auf mich. Herzlichen Glückwunsch, du hast eine 1 oder beziehungsweise 6 fast perfekte Noten geschrieben. Ich bin stolz auf dich und schenke dir da 50 $. Mach mit dem, was du willst. Ernste Begrüßung. Wenn du jetzt nicht lernst. Hallo! Boah, Mutti! Haben wir doch auch mal ein bisschen Zeit, um ein bisschen, ne? Hallo Drano, ich bin einer deiner größten Fans. Ich will dich wie ein Stalker wirken, aber ich habe gehört 30 für schwarze Hosen aus deinem Schrank. Was? Aber ich gebe. Ah, Gegenstand geben. Ja, komm. Du bist übers Ohr gehauen worden. Die Person hat nur auf einer Auktion verkauft. Einige deiner Followers denken, dass du dich verkaufen würdest, und folgen dir nicht mehr. Tja, die kriegen wir aber auch wieder. Die kriegen wir wieder. Die kriegen wir garantiert wieder. So, wir haben einen Talentpunkt und mit dem Talentpunkt verabschiede ich mich. Und den Talentpunkt setzen wir hier auf Sprachgewandt. Du bekommst 6% mehr Abonnenten mit Angezockt Reviews und Unboxing Videos. Sehr gut. Somit aufrüsten und mit dem Bild verabschiede ich mich. Danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Das wird eine recht kurze Folge sein, glaube ich. Ich habe keine Ahnung. Danke dabei sein und bis zum nächsten Mal. Tschüss!